V-Roll-Reparaturservice löst deine E-Scooter-Probleme. Heute lösen wir das Problem von Federungsgeräuschen beim Jojo Y8S. Die Federelemente sind ja mechanisch freiliegend und dadurch jeglichen Umwelteinflüssen ausgesetzt. Damit ihr zum Beispiel Anhaftungen wie Sand, Staub und Schmutz diese nicht beeinträchtigen, die Reibung vergrößern oder den Verschleiß maximieren, empfehle ich euch solch ein PTFE-Ölspray. Davon ein Spritzer in dieses Element, auf der anderen Seite das gleiche und das in Abständen nach Gefühl wiederholen. Oftmals werde ich gefragt, mein Scooter quietscht die ganze Zeit hinten, ich habe schon alles hier versucht, Öl an die Federbeine reingesprüht und ähnliches, doch daran liegt es gar nicht. Hier läuft eine Achse, da ist diese Schwinge aufgehängt und darauf ruht eine mechanische Belastung. In der Zeit kann die trocken laufen und dann natürlich Reibung verursachen. Deswegen einfach ein bisschen Öl hier rein, ein bisschen da rein und ihr werdet sehen, das Quietschen ist behoben.